Geschichte 2. Kaminfeuer. Auch jetzt im Winter, wenn viel Schnee lag, drehte er jeden Abend noch einmal seine Runde um den Block, um zu schauen, ob alles in Ordnung war. Wenn allerdings so viel Schnee liegt wie heute, dann traf er nur selten jemanden. Außerdem hoffte er, dass er auch sie wiedersehen würde. Die sternenklare Nacht und das Leuchten des Mondes verlieh den Schneekristallen ein magisches Glitzern, welches sich auch in seinen Augen widerspiegelte, als er sie durch das Fenster sah. Der warme Schein des Feuers im Kamin erhellte den Raum und er konnte sie, wie immer, zufrieden auf dem Sofa schlafen sehen. Natürlich bemerkte sie, dass er wieder da war, schlug die Augen auf, blinzelte ihn an und eilte zum Fenster. Kurze Zeit später, mit einem zufriedenen Lächeln, machte er sich auf den Rückweg, hüpfte von der Fensterbank, eilte schnell durch den hohen Schnee und schlüpfte durch seine Katzenklappe in die warme Stube, wo er sein kaltes Fell an der Heizung aufwärmte und zufrieden schnurrend einschlief.